Mal, dass du bist gekommen. Herzliche Gratulation. Ja, merci vielmals. Und, wie fühlst du dich jetzt? Wie war es für dich? Ja, es ist natürlich ein Traum mit in Erfüllung gegangen. Dritter Anlauf. Alle guten Dinge sind drei. Ich habe mich so lange auf den Tag vorbereitet und ich bin froh, dass ich es heute endlich geschafft habe. Super. Ist es so gewesen, wie du es dir vorgestellt hast? Ja, es ist fast noch besser geworden. Ich habe sozusagen meine Wunschvorstellung von meiner Form können übertreffen heute und somit hat es auch geklappt mit meiner Platzierung. Super, gratuliere dir noch einmal ganz herzlich zu deinem Klassensieg.